Ja, hallo YouTube, hier sind wir bei den Computer Artists. Jetzt zu dem Unboxing der Logitech G105. Das ist eine Gaming-Tastatur, so sieht der Karton aus, hier vorne ist die Tastatur drauf. Ja, ich sehe nur von hinten, beziehungsweise hier, was noch genau drauf steht, dass die Tasten halt beleuchtet sind, die speziellen G-Tasten, die man belegen kann, dass die WASD-Tasten, also genau zu verspielen, halt extra farbig markiert sind. Dann haben wir hier, dass die oberen, der Windows-Schalter, werde ich euch gleich noch genau erklären, der Spieleschalter, ja, sonst gibt es jetzt im Karton nichts weiter zu sagen. Machen wir das Ganze mal auf. So, als erstes finden wir eine Schutzfolie. So, dann haben wir hier schon die Tastatur. So. Dann, was haben wir hier? Wir haben was Kurzes von Logitech, das ist irgendwie Garantie oder sowas. Eine kurze Beschreibung, wie man das Ganze installiert, also Quick Installation Guide. Und hier Important Informations. Mehr ist dann hier auch nicht drin. Dann hier die Tastatur. Auch in so einer Plastikverpackung. Relativ schwer, gut verpackt. Ja, dann haben wir sie hier, die Tastatur. Schön rot von hinten. Ja, wie angesprochen, die WASD und Pfeiltasten extra farbig markiert. Hier dieser Windows-Button, wenn man diesen aktiviert, dann wird im Spiel sowas wie die Windows-Taste halt deaktiviert, damit man im Spiel nicht draufkommt. Dann hier die einzelnen Makrotasten, die kann man dann immer noch mit verschiedenen Profilen belegen, auch während eines Spiels. Dann hier die Schnellmakrotaste, die ist dafür da, dass man sie halt während eines Spiels belegen kann. Die einzelnen G-Tasten, die dann angewendet werden. Sonst hier Beleuchtung an und aus, beziehungsweise vielleicht auch Dim, da bin ich mir jetzt nicht sicher. Also mehreren Farben, also was heißt Farben, verschiedenen Helligkeiten. Ja, hier die typischen Anzeigen. Nummernpad, hier steht Nummer G105. Ja, dann haben wir hier den USB-Stecker 2.0. Ja, das war's soweit zu dieser Tastatur. Bei Fragen könnt ihr uns die gerne privat schreiben oder unter das Video. Sonst kommentiert das Video, abonniert uns und bis zum nächsten Mal.